Eduard Mörike Die schlimme Gret und der Königssohn Gott grüß dich, junge Müllerin, heut wehen die Lüfte wohl schön. Laßt sie wehen, von Morgend und Abend meine leere Mühle zu drehen. Die stangenlangen Flügel, sie haspeln dir eitel Wind. Der Herr ist tot, die Frau ist tot, da feiert das Gesinnt. So tröste sich Leid mit Leide, wir wären wohlgesellt. Ich, Irr, ein armer Königssohn, landflüchtig durch die Welt und drunten an dem Berge, die Hütte dort ist mein, da liegt auch meine Krone, Geschmuck und Edelstein. Wild meine Liebste heißen, so sage, wie und wann, an Tagen und in Nächten ich zu dir kommen kann. Ich bind eine güldne Pfeife wohl an den Flügel hin, daß sie sich helle hören lässt, wenn ich daheime bin. Doch wollt ihr bei mir wohnen, sollt mir willkommen sein. Mein Haus ist groß und weit mein Hof, da wohne ich ganz allein. Der Königssohn mit Freuden koßt mit ihr in das Ohr ihm sagte sie, »Wisst, eine Jungfrau muß ich bleiben, so lieb euer Leben euch ist.« Einstmals, da kam der Königssohn zum Mittag von der Jagd, unfroh Gemut, doch barg er sich, sprach lachend zu seiner Magd, »Die Leute sagten mir neue mehr von dir und böse dazu. Sankt Jörgens Drach war minder schlimm, wenn man sie hört, denn du.« »Sie sagen, daß ich ein falsches Ding, daß ich eine Hexe sei?« »Nun ja, mein Schatz, so sprechen Sie, eine Hexe meiner Treu.« »Ich dachte wohl, ihr Narren, ihr lüget nicht daran, mit den schwarzen Augen, aufs erste Mal hat sie mir's angetan.« »Und länger ruh ich keinen Tag, bis daß ich König bin, und morgen zieh ich auf die Fahrt, aufs Jahr, bis du Königin!« Sie blitzt ihn an wie Wetterstrahl, sie blickt ihn an so schlau. »Du lügst in deinen Hals hinein, du willst keine Hex zur Frau, du willst dich von mir scheiden, das mag ja wohl geschehen, sollt aber von der schlimmen Gret noch erst ein Probstück sehen.« »Ach, Liebchen, ach, wie hebet sich, wie wallet dein schwarzes Haar und rühret sich kein Lüftchen doch, oh sage, was es war, schon wieder, ach, und wieder, du lachest und mir graut, es singen deine Zöpfe, weh, du bist die Windesbraut!« »Nicht seine Braut, doch ihm vertraut, meine Sippschaft ist gar groß.« »Komm, küsse mich, ich halte dich und lasse dich nimmerlos.« »O, pfui, das ist ein schief Gesicht, du wirst ja kreideweiß, frisch, munter Prinz, ich gebe dir mein bestes Stücklein preis.« Rührlöffel in der Küch Blasen, hübsch und rein, »Hie tanzen wir, mein Schatz!« »Schau, was ein Nebel zieht am Berg!« »Gib Acht! Ich tu ihn ein!« Sie beugt sich aus dem Laden weit, die Geister zu betreuen. Sie wirbelt übereinander ihre Löffel so wunderlich, sie wickelt den Nebel und wickelt und wirft ihn hinter sich. Sie langt hervor ein Seitenspiel, sah wie ein Hackbrett aus, sie rühret es nur leise, es zittert das ganze Haus. »Teil dich, teil dich, du Wolkendunst, ihr Geister geht herfür, lange Männer, lange Weiber, seid hurtig zu Dienste mir!« Da fangt es an zu kreisen, da wallet es hervor, lange Arme, lange Schleppen und wieget sich im Chor. »Fasst mir den dummen Jungen da!« Geschwinde wickelt ihn ein, er hat mein Herz gekränket, das soll er mir bereuen. Den Jüngling von dem Boden hebt's, es dreht ihn um und um, es trägt ihn als ein Wickelkind dreimal im Saal herum. Margret ein Wörtlein murmelt, klatscht in die Hand dazu, da fegt es wie ein Wirbelwind durchs Fenster fort im Nu und fähret über die Berge den Jüngling mitten in und fort, bis wo der Pfeffer wächst. »O Knabe, wie ist dir zu Sinn?« Und als er sich besonnen, lag er im grünen Gras, hoch oben auf dem See gestart, die Liebste bei ihm saß. Ein Teppich war gebreitet, köstlich gewirket, bunt, darauf ein lustig Essen in blankem Silberstund. Und als er sich die Augen reibt und schaut sich um und an, ist sie wie eine Prinzessin schön, wie ein Prinz er angetan. Sie lacht ihn an wie Maienschein, da sie ihm den Becher beut. Sie legt den Arm um seinen Hals, vergessen war all sein Leid. Da ging es an ein Küssen, er kriegt nicht satt an ihr, fürwahr ihr Güldnergürtel, wer zu Schaden kommen schie. Ach, Liebchen, ach, wie wallet hoch dein schwarzes Ringelhaar, warum mich so erschrecken jetzt? Nun ist meine Freude gar. Rück her, rück her, sei nicht so bang. Nun sollst du erst noch sehen, wie lieblich meine Arme tun. Komm, es ist gleich geschehen. Sie drückt ihn an die Brüste, der Atem wird ihm schwer. Sie heult ein grausiges Totenlied und wirft ihn in das Meer. Ja, und wirft ihn an die Brüste, ihr habt ihn an die Brüste. Herr Drpin,